Schüler. Wir haben viel zu bereden. Das gibt ja eine Predigt von El Mualim, oder? Robert de Sable steht jetzt noch allein zwischen uns und dem Sieg. Sein Mund gibt die Befehle, seine Hand gibt das Gold. Mit ihm stirbt das Wissen vom Schatz der Templer und die Bedrohung, die dieser darstellt. Ich verstehe immer noch nicht, wie ein so kleiner Schatz so viel Tumult verursachen konnte. Der Eden-Splitter ist die Verkörperung der Versuchung. Seht nur, was sie aus Robert gemacht hat. Nachdem er die Macht kostete, wurde er verschlungen. Er sah keine gefährliche Waffe, die zerstört werden muss, sondern ein Werkzeug, das ihm helfen würde, seinen Lebenstraum zu verwirklichen. Dann hat er von Macht geträumt. Ja und nein. Er träumte, träumt noch immer, wie wir, vom Frieden. Aber dies ist derselbe Mann, der das Heilige Land mit Krieg überziehen wollte. Nein, Altair. Wie könnt ihr, der ihr mir die Augen geöffnet habt, das nicht erkennen? Wie meint ihr das? Was wollen er und seine Gefolgsleute? Eine Welt, in der alle Menschen eins sind. Ich lehne dieses Ziel nicht ab. Ich teile es. Aber ich nehme Anstoß an der Art und Weise. Frieden muss erlernt werden, verstanden werden, willkommen geheißen werden. Er wollte es erzwingen. Und uns unseres freien Willens berauben. Sonderbar, so von ihm zu denken. Hegt niemals Hass für eure Opfer, Altair. Solche Gedanken sind Gift und vernebeln eure Urteilskraft. Könnte er nicht überzeugt werden, seine wahnwitzige Idee aufzugeben? Ich sprach mit ihm auf meine Weise, durch euch. Was war jeder Anschlag, wenn nicht eine Botschaft? Aber er hat sie ignoriert. Dann bleibt uns nur eine einzige Wahl. In Jerusalem seid ihr ihm zuerst begegnet. Dort findet ihr ihn auch jetzt. Möge dieses letzte Geschenk euch Stärke verleihen. Geht, Altair. Bringt es jetzt zu Ende. Ein Geschenk kriegen mer noch. Was für eins? Oh, da ist ja ein neues Kassmesser. Neue Waffe erhalten. Extramesser. Das Schwert weißer Schatten. Passt, Abmarsch. Und wir sausen jetzt nach Jerusalem, ins blutdurchtränkte Land. Diese wilden Hiebe öffnen dem Gegner Tür und Tor und bringen euch einen frühen Tod. Muss ich reiten oder kann ich schnell reisen? Was sagst denn? Natürlich schnell reisen. Per Expresszug. Lassen Sie sich Zeit. Durch langsame Bewegungen erregen Sie weniger ungewollte Aufmerksamkeit. So, Herr Kontaktmann. Du, Mann, ich kenn dich aus. Friede sei mit euch, Altair. Und mit euch, mein Bruder. Das Schicksal geht seltsame Wege. Dann ist es also wahr. Robert de Sable ist in Jerusalem. Ich habe die Ritter selbst gesehen. Diesem Mann folgt das Unglück. Wenn er hier ist, dann um Böses zu tun. Ich werde ihm keine Gelegenheit geben. Lasst euer Urteil nicht von Rachegelüsten vernebeln, Bruder. Wir beide wissen, dass daraus nichts Gutes entsteht. Das habe ich nicht vergessen. Fürchtet euch nicht. Ich suche nicht Rache, sondern Wissen. Ihr seid nicht mehr der, den ich einst kannte. Meine Arbeit hat mich vieles gelehrt und viele Geheimnisse enthüllt. Aber es gibt noch Teile des Bildes, die sich mir verschließen. Was meint ihr? All die Männer, die ich zur Ruhe legte, haben zusammengearbeitet, vereint unter diesem Mann. Robert hat Pläne für das Land. So viel weiß ich sicher. Aber wie und warum, das Wann und Wo, diese Dinge entziehen sich mir. Kreuzfahrer und Sarazenen arbeiten zusammen? Sie sind weder das eine noch das andere. Sie sind Templer. Die Templer sind Teil der Kreuzfahrerarmee. Das möchten sie König Richard glauben lassen. Nein, sie sind nur Robert de Sable treu ergeben und der verrückten Idee, dass sie den Krieg beenden werden. Ihr spinnt ein seltsames Garn. Ihr habt ja keine Ahnung, Malik. Aber sagt mir, wo ihr sie gesehen habt. Ich sollte ihm folgen, bevor er mir entkommt. Von drei Orten weiß ich es sicher. Westlich von hier bei einem Wachturm und einem Hospital. Und dann im Südwesten, bei der Grabeskirche. Seht, was ihr in Erfahrung bringen könnt. Ich werde dasselbe tun. Ich gehe, so schnell ich kann. Seid wachsam, mein Freund. So schnell wie ich kann. Westlich oder südwestlich? Robert de Sable. Ja, die Socke. Ballert mer da runter, oder wie? Hört auf, bitte! Ihr tut mir weh! Glaubst du, es kümmert deinen Gott, was mit dir geschieht? Wenn ich euch helfen kann, egal wie. Bitte tut mir nicht! Das könnt da drüben sei. Liebe Leute, kommt! Ich habe doch nichts Falsches getan! Warum? Hinfort! Hinfort, du Lump! Wer schimpft da? Siehst du en? Ja, du schun. Das is aber fein, schun, wie's da ausschaut. Umgeben von feinen Leuten. So, ma müsst da irgendwie uffikomme. Gibt en guten Weg. Da drüben is die Plattform. Wart einmal. Probier's mal da. Seltsam. So etwas habe ich nie zuvor gesehen. Gibt es einen Grund für diesen Schabernack? Der Schabernack? Mir is danach. Wenn ich Kletter sucht. Also, rum bin ich. Leichter als gedacht. Aber war das mein Ziel? Ja, nicht, oder? Ich Depp. Da drum? Wie kommst du uffi? Also, da bin ich schon mal. Wart einmal, geht so. Auf die Plattform muss ich gar nicht kommen. Und er sprach: Nobelviertel. Da spricht er gar nix. Bei der Norden is Hummert. Ja, wart einmal, Westen, hat er gesagt. Westen is da drüben. Wir befinden uns ja im Osten. Man müsst grad den Kompass lesen können, gell? Dann tät es hinhauen. Vorsicht da drunten. Assassine von drüben. Was tut er da? Alles in Ordnung, schon, oder? Grad ein bissel die Leut erschreckt. Ja, dann sage mer halt in den Westen, wenn er meint. Ihr seid hier nicht erwünscht. Ihr wisst wohl ganz genau, was ihr tut. Ein angenehmer Kunde. Pass auf, mehr in die Richtung. Ja, Mann, ich weiß schon. Bin ja nicht gern gesehen. Der Turm? Nein. Ich sag mal, der da drüben. Stört dich das? Bin schon fort. Oh, Freunde. Knappi Sach. Haben wir ein Problem? Problem gelöst. Aber da spricht er nix. Da unten, ne? Sag du dazu. Wie schaut's aus mit dem Stroh? So, wir tiggern mehr in die Richtung. Da is meine Bisse. Geh, du Bauer, bevor ich mich vergesse. Ich nix, Bauer. Bin Reisender. Von Almosen verteile ich aa keine. Steh fix. Der gesuchte Turm. Werden bei seiner Verteidigung verloren. Es scheint tragisch. Aber ich sage, ja, es ist eine Ehre, sein Leben im Dienste Gottes zu lassen. Im Kampf für das, woran wir glauben. Es gibt keinen größeren Ruhm als Du, geh recht, Tom. Er wird sich verletzen. Und wenn das passiert, werde ich ihm nicht helfen. Ihr seid hier nicht erwünscht. Geht. Er versucht uns ständig. Bin ich nicht erwünscht? Immer wurscht. Ich kletter da grad. Halt! Ihr dürft hier nicht passieren. Wer war das? Der Depp oder wie? Hat er davon? Wo immer Sie reisen, hinterlassen Sie eine Schneise des Leids. Sie nennen es einen Kreuzzug. Ein Kreuzzug für was? Ignoranz? Grausamkeit? Wahnsinn? Wir müssen standhalten. Ihr bleibt ja gell? So weiche. Erdenkliche Art bekämpfen. Schauen wir mal, was er da spricht. Da kann's vielleicht gut sein. War's gut? War nicht gut. Aktualisiert. Mit was denn? Also Ziel seh ich keins. Scheiße, diese depperten Türme, gell? Drei Nachforschungen. Sie möcht was, oder? Bitte, Herr. Ich hab's geahnt. Geh weg, du blöde Kuh. Eine milde Gabe. Bitte nur ein paar Goldstücke. Ja, es gibt ja keine Gaben. Zumindest nicht von mir. Ich bin nicht verletzt. Aber ich hatte Glück, junger Mann. Nein, ihr versteht es nicht. Ich habe nichts. Ich flehe euch an. Ich bitte euch. Nur eine Kleinigkeit. Bitte. Und die Plattform? Ich habe solchen Hunger. Ein bisschen Geld, bitte. Da is. Aber ich hab gesagt, wollt ich grad sagen. Dann dreht er durch. Moment. Die Bögen haben schon gezückt, gell, die Buam. Wo steht Foto? Warum tut er das wohl? Da drüben ward aa noch welche, gell? Ward allerdings der Norden. Geh nur, Vieh. Das is doch besser. Warum tut er das wohl? Ihr habt nichts hier zu suchen. Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim. Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim. Hilft mir doch jemand! Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür. So, was sagt er zu dem Turm? Von dem der besser. Geh, du Bauer, bevor ich mich vergesse. Ja, vergiss dich. Der hat doch grad eine Runde. Und dann bin ich fort. Vogel, geh weg. Bin ich dran. Scheiße. Oh, da gibt es neue Türme, oder was? Ja, das Wahnsinns. Also da rennt grad wie ein Blöder von einem Turm zum anderen. Nein, ihr versteht es nicht. Nein, du bettelst mich nicht voll. Er wird noch jemand verletzen. Hey, doch. Friede sei mit euch, Meister. Habt ihr all die Templer in der Stadt gesehen? Ich wurde beauftragt, so viele zu töten, wie ich kann. Noch vor der Beerdigung eures letzten Opfers, Majd Addin. Hättet ihr diese Mission, wäre sie sicher schleunigst beendet. Ich habe so viel herausgefunden, während ich nach diesen Templern suchte. Ich habe bei eurer Rückkehr sicher einige wertvolle Informationen für euch. Templer töten, oh Gott. Hätt ich bloß nicht gefragt. Warum hilft mir denn niemand? Nein, geht nicht. Nur ein paar Münzen für meine Kinder. Bitte. Und das in 5 Minuten? Er hat die Nuss. Meine Familie ist groß und liegt im Sterben. Bitte, geht. Ich brauche Geh weg da. Ich habe Hunger. Ein bisschen Geld, bitte. Hoppe, war nix. Da musst du aber flott sein. Templer, ich komme. Wenn ich mal hinkomme. So, lesen's. Wer? Jeder? Hey, fix, geh weg. Du treibst mir doch schon, kaufst deine Brotzeit. Und jetzt hat er mich gesehen, oder was? Ja, toll. So, mit der neuen Säbel. Bringt ihr mehr? Da bin ich nichts aus. Geber, Kafir! Ja, und bitte mal was. Den ganzen Tag hat er nichts Zeit. Hey, fix, hau zu. Belki farkında değilsin ama halihazırda kaybettin. Seni gözüm kapalı bile yenerim. Ja und? Und da mag keiner hin. Kime boyun eğmek istiyorsun? Da hat er blöd an. Seni gözüm kapalı bile yenerim. Volk von Jerusalem, wir stehen auf einer Also, Buam, wir gehen zum Turm. Überschreiten wir sie, leiten wir ein Zeitalter des Friedens für alle Menschen ein. Das ist eine wirkliche Krise. Ihr habt hier nichts zu suchen. Geht. Es ist euch nicht erlaubt, hier zu sein. Geht, schnell! Ihr habt nichts hier zu suchen. Geht! Warum derf ich da net uff, ha? Du Rotzbua. Wo seid ihr jetzt? Oh, Türmchen, wo bist denn? Kalabalığın içine karışmayı seviyor. Da drüben, wie kommt da mit? Kimsenin sizi kandırmasına izin vermeyin. Ungläubiger, hier wirst du sterben. Sterben. Jetzt zuerst. Wo tut du da rum? Geht net uff. Das Gesindel der Templer. So, so, gut. Hat dir das gefallen? Mit dem Meer? Ja, verdammt. Also jetzt hat er genug. Geht schnell! Ungläubiger, stirb! So, er geht da. Und ich geh da um. Wer hat das getan? Schert euch davon. Aber welcher Turm? Der da? Oder der da? Wo bist du? Ich weiß, dass du hier bist. Ich glaub, der da oben muss. Ihr habt hier nichts zu suchen. Geht. Wer sagt das? Hey! Çık ortaya! Jetzt endet dein Leben. Kumpel, muss dich kurz gedulden. Bin gleich da. Jetzt bin ich bei Sinnen. Ja, pass auf. Ein neues Ziel. Hier mit Zeit worden. Gözünüzü dört açın, geri dönecek. Was war das? Oh Gott. Wenn's kemmen, dann kemmen die uff einmal, gell? Mit oder so, gell? Gut, gehn mer. Wenn keiner mag, dann gehn mer. Und so hurtig. Ja, hast du gesehen? Dann gehst. Wer hat das getan? Sag es mir. Also, wollen wir wieder eng da rum. Null jemand. Ja, ich bin noch da. Und fort bin ich. Warte, wir haben ja dafür. Wir vergeht doch. Ihr könnt nicht entkommen! So, dreht hier eine Runde. Zur guten Verdauung. So, hat das Zeit schon, oder? Endlich einmal. İstediğimizi yaparız, tamam mı? Du Heiliger. Ey, Mostl, Mastl, gell? Er fallt vor sich hin, schön. Was pfeift der da? Also, warte mal. Hast du sie gesehen? Nein, aber ich habe die Gerüchte gehört. Ist es wahr? Sind wirklich Kreuzritter in Jerusalem? So ist es. Und? Sie unterscheiden sich von den anderen, sind fein gewandet und tragen kostbare Gaben. Wir sollten sie von dieser Bürde befreien. Sie lagern bei Davids Zitadelle, in der Nähe des Friedhofs. Wegen des Begräbnisses? So scheint es. Dann besuchen wir ihr Lager, wenn sie dem Toten die Ehre erweisen. Eine Beerdigung, aha. Ist ereignet, oder was? Nachforschung, wie viel brauch ich? Drei Stück wieder. Scheiße. Das heißt noch zwei. Hilfe! Ich brauche Hilfe! Bitte! Er braucht Hilfe. Brauch ich selber. İstediğimizi yaparız, tamam mı? Der Mann im Stroh. Das macht ihn froh. Jetzt endet dein Leben. Warum meins? Euch hol ich mir. Dein zuerst. Wer hat das getan? Bei die Türmchen. Da kommt Donny. Im Sturzflug. Wer lacht da so blöd? Oh, Scheiße. ارحل، انتهى الأمر. Also, das war schon mal nix, tät ich sagen. Ist er verrückt? Wer schmeißt da mit den Steiner? İstediğimizi yaparız, tamam mı? Ihr seid hier nicht erwünscht. Geht. Wer sprach hier? Geht schnell. Ihr habt nichts hier zu suchen. Altair? War schon mal nix. So, spottet euch. Die schießen so scharf. Der schießt mit seinen Pfeilen immer gegen die dumme Sau. Oh, Scheiße. Wer ist das? Der bescheuert oder was? Altair, reiß dich zusammen. Die kriegen wir hin, wirst sehen. Wenn ich mir helfen geht. Alter. Fast hätt er mich abgeschossen.